Leute beschweren sich über alles. Das Wetter ist schlecht, ich habe zu wenig Geld oder die Benzinpreise sind zu hoch. Während unser Kopf ständig voll ist mit diesen ganzen Beschwerdesachen, verlieren wir den Spaß am richtigen Leben. Fang öfter an, über Kleinigkeiten zu lächeln. Über Sachen, über die du dich sonst aufgeregt hast, fang einfach an, innerlich zu grinsen und mach weiter. Wissenschaftler haben herausgefunden, dass wenn wir einfach nur lächeln, wir dann automatisch glücklicher werden. Wenn unser Kopf die ganze Zeit mit negativen Gedanken voll ist, dann raubt uns das alle unsere Energie. Aber wenn wir es schaffen, positiv zu denken, dann haben wir diese besondere, starke Energie, mit der wir etwas verändern können. Vielleicht erstmal nur bei uns selber, später dann auch bei anderen. Aber hier musst du auch aufpassen. Mach dir nicht so viel Druck, dass du dich verändern oder verbessern musst, dass der Spaß an der Sache oder sogar schlimmer, der Spaß am Leben auf der Strecke bleiben. Merk dir einfach, nimm das Leben nicht zu ernst. Du kommst niemals lebend wieder raus. Wenn dir das Video gefallen hat oder du noch Fragen hast, schreib uns das bitte gerne in die Kommentarbox. Wir beantworten alle eure Fragen. Video-Ideen sehen wir auch immer gerne. Habt ihr eine Frage, wollt ihr die beantwortet haben, schreibt es uns in die Kommentare. Wir machen daraus ein Video. Video-Ideen.